Begrüße zurück zu Fear 2. Weiter geht's hier hinaus in den Schulhof. Man darf gespannt sein, wie lange es noch geht. Aha. Nicht schon wieder die Trottel. Granate, runter! Granate! Ja, genau. Team, melden! So, jetzt habe ich mich wieder zu viel gespielt. Wenn es nur gäbe Heilung, würde ich mich nicht fühlen wie Kuhdung. So, nehmen wir alles mit. Rein da und ab in den Kampf mit Alma, der leckeren Frühstücksmilch. Schalten Sie die unterbrochene Gasleitung ab. Ah, hier oben. Ja, muss ich von oben irgendwie ran. Ein Chopper ist abgeschmiert. Wem gehörte er? Weiß nicht, aber wohl keine Freunde. Ach du meine Güte, nicht schon wieder. Ja, das sind ja Gott sei Dank nur die Kleinen. Shit. Na lauf, du Trottel. Und du willst der Beste deiner Brut sein? Na, Prost Mahlzeit. Wie viele Raketen verträgt denn der? Na, Gott sei Dank hatten wir genügend Raketen dabei. Wär ja traurig, wenn nicht, gell? Hier ist Keegan. Da ist ein Haufen voll Armacham-Spinner beim Verwaltungsgebäude. Ich könnte hier echt Hilfe gebrauchen. Ja, hast du vorhin so groß geredt. Montag vorm. Aha. Bitte während Anwesenheitsappell der Schüler bekannt geben. Aha. Besondere Veranstaltung, Donnerstagnachmittag, 15 Uhr, Redner Dr. Marshall Dissler. Dr. Dissler wird über den Arbeitsalltag eines Wissenschaftlers berichten, was Wissenschaftler in der Forschung tun und welche Berufe denjenigen offenstehen, die Interesse und Talent an Wissenschaften zeigen. Aha. Diese Pflichtveranstaltung wird in Zusammenarbeit mit der regionalen Wissenschaftsmesse Fairport organisiert. Dr. Dissler und andere Angehörige der Armacham Technology Corporation werden in der Stunde nach dem Vortrag anwesend sein, um Detailfragen zu beantworten und Blutproben zu nehmen. Ach, ist das schön. Ja, ja. Stoß wieder hier irgendwo dazu. Ah, ich muss hier rüber. Ich muss dort drüber rüber, damit ich die Gasleitung abdrehen kann. Aha. Ein abgestürztes Zeug flog. Diese Rüstung sieht auch eher aus wie diese X2, glaub ich, aus Fallout 4, gell? Kuckuck. Kuckuck. Automatisches Schrotgewehr brauch ich nicht unbedingt. Hier geht's nicht weiter. Aber hier geht's weiter. Was ist hier? Panzerung, sehr geil. Sein letzter Arbeitstag. Was laufst du von mir davon, wenn ich dich eh schon im Kreuz hab, du Trottel? Mein Gott, na. Okay. Ich vermute mal, wir müssen hier irgendwo weiter. Oder hier rauf? Nö. Au. Hier rauf, hier rauf und hier runter. Hey, schön, dass du hier bist. Ja, grüß dich. Beckett! Keegan, was ist los? Nicht schon wieder. Was ist mit dir? Grundschule. Hoppala. Keegan? Nein! Mist. Beckett, du bist okay, oder? Ich muss Keegan zum APC zurückbringen. Beckett, dieser Snake Fist könnte uns vielleicht heil hier rausbringen. Tu, was nötig ist, damit er am Leben bleibt. Ja, dann lass mich auf die Seite, du Trampel, dann geht das irgendwie. Also sie kann es noch aufmachen. Geh du besser weiter. Aha, geh du besser weiter. Ja, wohin denn, hä? Du bist auch so ein räudiges Gulasch. Viel Glück. Ja, ja. Shit. Ich hab keine Muni mehr. Was ist das hier für eine Scheiße? Maschinenpistole. Ich tausch die mal wieder, dann nehmen wir wieder die Maschinenpistole. Schrotgewehr, Maschinenpistole, Maschinenpistole. Gut, dann haben wir wieder ein bisschen Munition. Hier oder hier entlang? Das ist eine gute Frage. Wade Elementary. Na bitte. Ich wusste, dass mir das an die Waden geht. Hupsi. Was ist hier? Ich will hier rein. Darf ich nicht. Toll. Ich werd schon ein bisschen übermütig grad. Eine Packung Heilung wär geil. Was ist hier drin? Nichts, gell? Nö. Was? Ziel erfasst? Ich bin noch gar nicht hier, du Affe. Hoppala. Na, so kann man's auch machen. Alter. Alter Verwalter. Was, du willst mehr? Gern. Hier gibt's keine Heilung. Raketen habe ich noch acht. Ja, Brandgranaten immer gut. Ich will hier wieder rein. Uah. Das war jetzt auch mehr als Reflex als alles andere. Uah. Sehr gut. Und jede Menge Spaß. Was ist eine Hammerhead? Jetzt schau ich nur grad, was ich dalassen soll und was ich nehmen soll. Weißt was? Wo hammer denn mehr Schuss? Keine Ahnung, was das ist, aber sieht toll aus. Oh. Ich hab mich ja schon wieder verlaufen. Also wie du siehst, ich verlauf mich auch in linearen Spielen. Aha. Cool. Hä? Kapier ich jetzt nicht, wo ich jetzt hin muss. Probieren wir's hier. Ich hoffe, ihr seid bald hier. Hier wird's immer schlimmer. Replikas kommen aus allen Ecken. Ja, ja. Zum Sanitätsraum gehen. Ich wiederhole, zum Sanitätsraum. Ja, mehr als beeilen kann ich mich nicht. Ja, du Volltrottel. Also das Spiel zieht an, ja, man merkt's. Einheit 3 ist außer Gefecht. Ist die Tür schon versiegelt? Fast fertig. Fertig. Richtet jetzt eine Position bei dem Diesel ein. Ja, aha. Sir. Wieso verbarrikadieren die hier alles? Wenn ich das nur wüsste. Stundenplanänderungen dieser Woche. Rotkehlchen, Montag, Dienstag, 13 Uhr, kreative Assoziation statt Geschichte. Marienkäfer, Lernkompetenzen statt Lesen. Dienstag, Freitag, 19 Uhr, freie Laborstunde. Laubfrösche, Montag bis Freitag, 9 bis 15 Uhr, Temposynthese. Schade, Fröschlein, die Mittagspause fällt diese Woche aus. Esst ordentlich zum Frühstück. Na bitte. Ah, hier ist was. Aufgabe. Wir sind alle etwas Besonderes, jeder auf seine Art. Schreibe auf, was an dir Besonderes ist. Was unterscheidet dich von allen anderen? Was mich besonders macht, von Jennifer Lange, Lang, keine Ahnung. Manchmal weiß ich, was andere Leute denken, wenn ich meinen Bruder frage, wo meine Puppe Susi ist. Tut er ganz unschuldig. Aber ich weiß, sie ist im Katzenklo vergraben. Außer einmal, da hat er sie im Kuchen versteckt. Na bitte. Er trippelt so süß. Ja, hier sind wir grad aus dem Männerklo gekommen. Da müssen wir rauf. Aha. Faule Sau. Oh oh. Wir wollen mal nicht übertreiben, junger Mann. Wo ist sie? Danke. Noch mehr Replika-Chopper im Ansturm. Wo fliegen sie hin? Offenbar zum Dach der Cafeteria. Mist, noch einer! Position halten! Ah. Boah. Wow. Geile Waffe. In Deckung! Gebe Deckungsfeuer! Natürlich, du Anus. Das war ein Arschpiercing. Sehr gut. Schau dir den Trott, schau dir das an, bitte. Jetzt reicht's mir aber. Grüß dich. Ja, du selber so ein Esel. Ja, jetzt dreht das Spiel aber ganz schön auf. Aber es hält bei Laune, muss ich sagen. So, drehen wir mal das Tempo ein bisschen hoch. Scheint vorbei zu sein. Geh und prüf das. Gut, dann gehen wir zusammen. Auf drei, ja? Eins, zwei, drei. Was zur Hölle? Ich fahr nicht zur Hölle, ich geh in den Himmel. Alter, ist das geil! Historiker. Anweisung für den Gebrauch von Nahrungsergänzungen. Geben Sie keine Nahrungsergänzungen in das Essen, bevor es abgekühlt ist, um die aktiven Substanzen nicht durch Hitze zu beschädigen. Ergänzungen werden am besten Gerichten mit intensivem Geschmack beigefügt. Sollten Schüler nach Einnahme der Ergänzungen hyperventilieren oder erbrechen, verringern Sie die Dosis. Aktive Inhaltsstoffe: primär PN5A Marienkäfer, PN5B Laubfrösche, PN5P Rotkehlchen, 10 Milligramm pro Portion. Sekundärfüllstoff: gebräuchliche Vitamin-Mineralmischung, 500 Milligramm pro Portion. Turner, Feldman, Statusbericht. Kein Mucks, verdammt, was ist da draußen nur los? Turner, wenn ihr mich hört, schwingt euren Arsch in die Verwaltung. Wir brauchen euch. Ja, hier ist alles tot, du Affe. Muss ich nur schauen, wie es hier weitergeht. Ich glaub, hier entlang. Nö, oder? Wir sind ja von hier gekommen. Ah, hier entlang. Glaub ich halt. Nö, beim Esel waren wir bereits. Also hier ist ja... Arschlöcher. Das haben sie zu... Warum haben die das zugemacht? Versteh ich nicht. Naja, wird schon seinen Grund gehabt haben.